geht er, der Depp, da eina? Und pflanzt sich da hin? Sie schauen grad dumm. Aber wenn ich den wegknips, dann sollt ich da zumachen. Freunde, was haben wir gesagt? Türen zu. Heizkosten und so. Oder kann ich? Na, wart einmal. Da gibt's kein Zimmer. Umlucken kann ich nicht. Ja, das ist grad die Frage. Wie schnell bin ich? Wenn ich ihm 's Hirn außerblos. Kommt der andere nochmal? Kumpel schon weg. Oh, Freunde, kommt der? Oder das Ding? Oder nicht? Alter. War knapp, die Kisten. Bald legen wir mal ab. Irgendwas bewacht er. Wahrscheinlich im Kühlschrank. Mit Bierreserven. Aha. Mit Dietrich öffnen. Meine Badewanne. Pass auf. Schmeiß ich da rein, oder wie? Was ist da rum? Nix. Der Kleiderschrank. Warte, geh mal mit. Da im Wohnzimmer bin ich gar auffällig. Kommt im Badezimmer besser an. Pass auf, seht das? Oh, da liegt er. Hat sich noch gehaut. Schaut zumindest aus wie Unfall. Mit dem Dietrich öffnen. Mach mir auf, was da drin ist. Ja, Mann, passt doch was. Passt scheinbar nix. Kann das geben? Hört das? Und da haben wir. Da ist nix. Wobei der Plan war, Der Verräter übergibt dem Diplomaten die Dokumente. Aha. Das heißt, die müssen das mit runter. Und der Diplomat wird wahrscheinlich die Dokumente da drin platzieren. Im Tresor. Ich hoff grad, dass der Diplomat dann den Donding findt. Im Badezimmer. Da hab ich immer ein Problem. Oder schlepp ich den? Wart einmal. Anderer Plan. Kannt ich den da unten noch verschleppen, ha? Sag du dazu. Freunde, bin zurück. Jetzt, wenn ich den da unten umschlepp, dann findt er bestimmt nix. Weil grad hurtig da reinkommen. So hurtig bin ich grad nicht. Oh Gott. Wahrscheinlich hat er mich gleich. Alter, wie schaut das aus? Ist das schön? Ich würd mal sagen, bestens für den Toten. Wobei. Krieg ich den da raus? Schon, oder? Geht schon. Raus aus der Badewanne. Ist die Tür zu? Nicht zu. Dieser Depp. Okay, Freunde. Tür zu, hab ich gesagt. Was treibt er jetzt? Geht der Depp wieder da rein? Kriegt die Krise. Geht das da schon, oder? Schaut mal nach. Dann kann ich die schnell durchziehen. Oh Gott, natürlich nicht. Von der Zeit her müsst's gehen. Theoretisch. Jetzt macht der Depp wieder die Tür auf. Bumm, nochmal. Die Tür bleibt zu, haben wir gesagt. Sonst zieht ihr die Heizungskosten auf die Rechnung. Freunde, Risiko. Bei der Wohnzimmer. Wo ins Badezimmer? Weg das. Da versinken. Fenster da? Schon, oder? Ja, schau dir die Mauer an. Besser, wie der mir sagen, zurück ins Geschäft. Diesen Deppen hab ich beseitigt. Der sollt jetzt galoppiere ich um zum Diplomaten. Wo war denn der? Geh weg da. Denn der Diplomat kriegt ja dann die Dokumente. Und die brauch ich. War nicht nur die Rede von einem Verräter? Der Diplomat. Der schaut schon auf die Uhr. Ich steh da in der Luft schön. Ein echter Spion kann das. Herrschaften? Die Bibliothek, aha. Jetzt muss ich sicherstellen, dass er die Dokumente erhält. Da rum, oder wie? Komischer Automat. Braucht jemand einen Drink, oder wie? Stell mich mit her. Obwohl ich nix warf. Er hängt da mit seinen Alten rum, schön. Weißt du was? So, wer ist das da? Aha. Hier platziert da was. Hätt ich gesagt. Ist das der Maulwurf? Alter, wir sagen, das Date hat sich da totgelaufen, schön. Den Verräter töten. Das ist der Depp da unten. Der war's. Wo tut der Diplomat? Der hat die Dokumente. Die brauch ich auch noch. Also, mein Baby. Der mir auf dem Schoß sitzen. Also, die geht ja. Ich hab das Gefühl, die können mich da nicht ausstehen. Herr Maulwurf, tu mir was. Pass auf, gesperrt hab ich. Falls wieder nach hinten losgeht. Dass der Safe nicht geöffnet wurde. Oh Gott. Is aber schlecht. Ich mein, den Safe hab ich schon uffgehabt. Fallt das auf? Den Diplomaten darf ich nicht umbringen, oder? Hätt ich gesagt. Er marschiert da auße. Scheiße. Aber der Diplomat. Was tu ich mit dem? Wenn der das bemerkt, dann, Mann, der geht nach hinten los. Ich hab den Safe zumindest wieder zugemacht. Jetzt hätt ich's auch. Pass auf, Tarnung, stell mich da her. Mit dir, du. Du Depp, geh ei. Mag er scheinbar nicht. Auffallen? Scheinbar nicht. Ich hab den Safe geknackt, aber wieder zugemacht. Die Dokumente austauschen. Ja, Mann, was tut er denn jetzt? Eingeschlafen. Ich mag behaupten, der platziert die Dokumente im Safe drin. Aber wenn er fort ist, dann schlag ich zu. Warte mal. Da vorne kommt der Maulwurf daher. Vorsicht, Tarnung. Ich wollt da anklopfen. Bumm, was haben wir gesagt? Türen zu. Hier, Dokumente. Kommet. Pass auf, die Papiere hab ich. Dann fehlt mir grad der Maulwurf. Lauft der Diplomat wieder zurück und kontrolliert des, ob die do sind. Wobei ich hab irgendwas austauscht. Ja, Meister, hast du ein Zimmer, oder wie? Achso, da geht er durch, ne? Das ist gut. Bumm. Und se zerbröselt. Da liegt er und hat den Teppich versaut. Na, warte mal. Warum denn? Was sagt er? Das Hotel verlassen. Los mal. Den schnellsten Wege. Die wollten auch fort. Da ist zu. Nicht ernst? Dem schnellsten Wege. Auf der 4, oder wie? Aha, das Restaurant. Außi do. Ja, pass auf. Professionalität, 100 %, do schun. Kann sich sehen lassen.